Ja, willkommen zu einem nächsten Video auf dem Kanal. Und zwar heute wird es sich nicht um ein Gameplay oder sonstiges drehen, sondern eher mehr über ein kleines Upgrade meines PCs, das eigentlich, manche würden sagen, ziemlich übertrieben sei, aber ich würde sagen, es ist nötig. Weil wenn man alles auf Max spielen will und trotzdem noch aufnehmen in 60 Frames, ja, da braucht man natürlich schon was Gutes. Das ist natürlich die GTX 1080 von Nvidia. Genauer gesagt, Gegenwart Golden Phoenix. Ja, auf jeden Fall werde ich euch jetzt ein paar Ausschnitte zeigen von dem Umbau. Und zwar, ich habe nicht nur die Grafikkarte mit dem Wasserblock drauf gemacht, sondern ich habe den ganzen PC general saniert, Staub ein bisschen entfernt. War eigentlich eh nicht so viel Staub. Aber egal, ich quatsche jetzt nicht mehr so viel, sondern es geht jetzt mal gleich los. Ja, schönes Intro eigentlich. Das habe ich halt von Nvidias Seite abgekupfert, aber naja. Ich fand's so toll. Genau, diese Grafikkarte schafft es auf bis zu über 2 GHz. Ja gut, dann können wir auch schon mal gleich reinschauen, wie ich die Grafikkarte hier zerlegt habe. Mit ein bisschen Hintergrundmusik darf auch sein. Ja, hier musste ich die Schrauben lösen von der Backplate, also der Rückseite der Grafikkarte. Da hatte ich auch ein paar Probleme, weil sie plötzlich nicht auseinandergehen wollte. Aber sie klebte förmlich aneinander durch die Wärmeleitpads. Da hatte ich schon fast verzweifelt. Ich will ja nicht so anreißen, dass sie kaputt wird. Weil 730 Euro, 740 genauer gesagt, ist halt schon nicht wenig Geld. Ich muss ja Plastik herunter machen. Hätte ich eigentlich nicht machen müssen, aber hab's halt gemacht. Das hätte ich eigentlich wirklich oben lassen können. Ja, da habe ich eben schon gerätselt, wie ich... Ach, da ist die plötzlich auseinandergegangen. Da muss man natürlich auch ziemlich aufpassen, dass man nicht Kabeln rausreißt beim Auseinandergeben. Da sieht man schon die Nvidia Pascal Architektur. Hier noch ein paar Nahaufnahmen. Hier die Spannungswandler und hier nochmal das ganze PCB. Ja, die Grafikkarte hat einen DVI, 3x DisplayPort und einen HDMI-Anschluss. Hier nochmal der Luftkühler, hat eine effektive 3 Slot Größe. Empfehlenswert wäre eigentlich 4 Slots, aber ja. Hier haben wir dann den Wasserblock von AlphaCool, den M3. Ja, Beschreibung habe ich doch gebraucht. Besonders bei den Wärmeleitpads, das war etwas knifflig und komisch. So was hatte ich eigentlich noch nie. Aber auf jeden Fall war es gut bei dem Wasserblock, dass sogar die Backplate mit Wärmeleitpads versehen werden kann. Auch das bringt wirklich was. Das ist der absolute Wahnsinn. Die Grafikkarte ist jetzt kühl wie keine andere. Ich synchronisiere das Ganze jetzt nachdem ich es eingebaut habe, das ist ja eh klar.
Ja, bei Vollauslastung der GTX 1080 habe ich maximale Temperaturen von 47 Grad. Und mit einem Luftkühler hätte ich da 70, 80 Grad. Muss man sich schon mal unter Augen führen. Ja, mal ein kleines Anpassen des Kühlkörpers. Ja, und jetzt schraube ich eigentlich in Wirklichkeit die Backplate runter, die war noch befestigt. Und da kann man eigentlich schon sehen, die Backplate führt keine Wärme, bzw. nimmt keine Wärme auf. Das ist irgendwie bei einer 700, 800 Euro teuren Grafikkarte, finde ich, ein Muss. Das war schon ziemlich komisch. Ja, die Grafikkarte hat nämlich auch einen Dual BIOS. Da hatte ich gerade mit dem Schraubenzieher hingefasst auf dem Schalter, auf dem Switch. Ja. Habe ich mir eben einen reinen Alkohol besorgt. Ich weiß jetzt nicht genau, wie es genau heißt, aber es hat einen ziemlich hohen Alkoholanteil und da habe ich jetzt eben die GPU, den Prozessor geputzt mit dem, dass eben alle Rückstände der Wärmeleitpaste verschwinden. Ganz wichtig für die Wärmeübertragung. Ein paar Mal einsprühen. Ja. Aber man muss aufpassen, dass man nicht zu fest niederdrückt. Sonst kann es leicht passieren. Da sieht man meinen Kopf. Sonst kann es leicht passieren, dass irgendwas beschädigt wird. Grundsätzlicherweise kann man die Grafikkarte etwas biegen, etwas drehen, also das PCB biegen. Das hält sie schon aus, aber ich würde es nicht unbedingt probieren bei einer so teuren Grafikkarte. Ja, hier schon mal Wärmeleitpads raufgeben und hier eben die Hüllen herablösen. Ja, genau. Und zwar auf der GPU, die Rückseite, da war auch ein Wärmeleitpad angezeichnet. Das war ziemlich komisch, aber ich finde es gut. Ja, hier die Backplate nochmal drauf geben. Und jetzt noch die andere Seite. Eigentlich hätte ich da die Backplate schon anschrauben müssen, weil ja, sonst hätte ich wahrscheinlich eine halbe Stunde weniger gebraucht. Ja, hier die Wärmeleitpaste draufgeben, auch von AlphaCool, also die Standwärmeleitpaste. Genügt eigentlich für die GPU, mehr braucht man nicht. Keine Flüssigpaste, das genügt vollkommen. Ja, ich habe es etwas verstrichen mit einem Kunststoffplatterl, müsste man eigentlich nicht, aber wenn man es machen will, macht man es halt. Ja, hier draufsetzen und dann war ich zu blöd. Hier ist mir dann ein Wärmeleitpad ausgefallen. Hier schon mal das Zusammenschrauben und dann geht es eigentlich schon wieder weiter beim Befüllen. Aber hier möchte ich noch mal schnell warten. Und zwar bei der Grafikkarte, wie ich sie zusammengeschraubt habe, war es eben so, dass sich das PCB vollkommen verbogen hat. Und zwar AlphaCool hat bei dem 1080 M3 Kühler ein Schraubloch etwas komisch abgemessen. Es war um 0,6 mm war es daneben. Da habe ich jetzt ein bisschen um und um probieren müssen, wie ich es entspannen kann. Das war nämlich schon arg, weil auf einer Breite von 5 cm einen Höhenunterschied von 5 mm, das ist schon nicht ohne, würde ich mal sagen. Aber naja, gehen wir mal weiter. Ja, hier sieht man meinen schönen Rücken, der unscharf ist. Ah ja, und hier befüllen wir gerade die Wasserkühlung. Insgesamt haben wir 5 bis 6 mal so kleine Messbecher
gebraucht. Ein Messbecher hat 250 Milliliter. Jeder Messbecher hatte auch 250 Milliliter. Ich habe es genau abgemessen. Ja, schon mal ein bisschen Wasser reinlassen. Leider sieht man es nicht so gut auf der Kamera, weil die Lichtverhältnisse nicht so gut sind, besonders die Schärfe des Objektivs. Das ist ein Billigobjektiv von Canon, 50 Euro. Ja. Man sieht die Farben nicht so. Hier sieht man es etwas. Wichtiger LSD-Trip. Ja, schon mal das erste Mal einschalten, bis das Wasser einmal rundum geht. Das dauert natürlich ganz schön. Als Pumpe verwende ich eine Alphacool D5 Pumpe und eben den Eisbecher 250 Milliliter, also den kleinen. Also mir gefällt er. Ah ja, und bei dem Stutzen, was mitten heraussteht, da habe ich oben das abgeschnitten, weil wenn es auf der Seite herausquallt, dann, das ist jetzt schon der zweite 250 Milliliter, glaube ich, dann dann gibt es Ablagerungen an der Rohrseite. Also in dem System hat schon einiges Platz gehabt. Ja genau, jetzt ist es schon etwas zurückgekommen, das Wasser, glaube ich, oder? Nein, noch immer nicht. Ja, ich hatte ja die D5-Pumpe auf der niedrigsten Leistungsstufen eingestellt. Da pumpt sie natürlich nicht sehr stark. Aber im Normalbetrieb, wenn alles läuft, die ganze Wasserkühlung, ich habe sie ja jetzt auch auf die kleinste Stufe eingestellt und ich habe ja Top-Temperaturen. Bessere gibt es natürlich nicht. Mit Ausnahme des CPUs, da möchte ich eigentlich gerne selbst einen Kühler entwerfen. So, ich bin mir jetzt nicht sicher, ob da schon Wasser zurückgelaufen ist, bin mir jetzt nicht ganz sicher, ich glaube aber nicht. So, kleiner Schnitt. Jetzt sieht man nur meinen Rücken. Ah, da sprudelt schon raus. Jetzt kommt das Wasser schon zurück. Ja, da habe ich es jetzt laufen lassen und eben nachgefüllt. Nebenbei ich eben oben den Stutzen abgeschnitten habe. Blubbert, schwingt, bla bla bla, ich habe keine Ahnung, schwingt das Wasser so. Aber das ist jetzt eben die Maximalstufe der Wasserkühlung. Ja gut, das war's jetzt momentan von diesem Video. Ein paar Bilder sind ja auch dazwischen gewesen und ich hoffe, es war ganz nice gemacht, geschnitten, egal. Aber ich würde sagen, bis zum nächsten Mal zu einem neuen Video auf meinem Kanal und ich weiß nicht mehr weiter. Am besten ich mache jetzt Schluss. Ach ja, ich kann jetzt mit OBS aufnehmen, egal welches Spiel. Und ein paar Erneuerungen gibt es auch noch, das wird zwar eh keiner wissen, aber naja, ist ja egal. Und zwar, ich werde zukünftigerweise Fallout 4 spielen. Mit euch. Oder, naja, was heißt denn mit euch? Eigentlich mit meinem Kanal spiele ich's. Okay, dann bis zum nächsten Mal bei einem neuen Video von, keine Ahnung, irgendwas. Okay, ciao.